So, jetzt haben wir den siebten Spieltag. Und zwar, gegen wen spielen wir denn? Wer ist denn das? Die Bolton Wanderers. Sind auch aufgestiegen. Aber ich glaub, die hängen auch ziemlich unten drin im Abstiegskampf. Kann man gleich mal reinschauen. Ja, die sind 16. Gut, also ist ein Sieg möglich. Torschützenliste sind wir Erster mit Demba Ba, der hat sich ja nach oben geschossen. Wobei wir sagen müssen, Demba Ba ist eigentlich so der Einzige neben Oscar, der hat zwei Tore. Also Demba Ba macht die meisten Tore. Also wenn der mal irgendwie verletzt ist, dann glaub ich, schaut das richtig finster aus bei uns. So, pass auf, ja, das geht ein bissel schlecht auseinander. Ich glaub, wir spielen lieber in Rot. Oh, der ist schon wieder nicht fit. Das ist ganz schlecht. Das heißt, wir müssen Ronaldo wieder loslassen. Obwohl ich's nicht gern tue. Aber auf den können wir irgendwie überhaupt nicht bauen, weil der überhaupt nichts trifft. Oscar auf der offensiven Mittelfeldposition. Cabaye können wir diesmal ja daheim lassen. Was ist mit Ding? Schär, der ist auch nicht fit. Aber den tun wir jetzt einmal rein. Ja, es schaut wieder ziemlich schlecht aus, weil keiner in Form ist. Gut, aber so lassen wir's, oder? Tun wir den auch noch raus. Machen wir so und das passt so. Gegen die Wanderers wird's schon gelangen. Hoff ich zumindest. So, wir haben wieder ein Heimspiel im St. James Park. Also es wird Zeit, dass Ronaldo Tore schießt. Das hab ich schon mal gesagt. Aber es ist ganz wichtig, dass der mal was trifft. Der weiß nicht, ob der irgendwie Krise hat oder sowas. Auf jeden Fall trifft er das Tor nicht. Wobei der eigentlich von der Stärken her top ist, also 89 Stärke. Kann ich noch verstehen, wenn er irgendwie Stärke 70 hat, aber Stärke 89 ist schon ziemlich gut. Aber er trifft halt nix. Ja, man sieht schon, die Wanderers möchten da nicht nur die Schießbude spielen, sondern möchten auch selber Tore schießen. Ja, das war ein Foulspiel. Gibt wahrscheinlich wieder Gelb. Richtig, gegen Xavi Garcia. Wobei das eigentlich etwas übertrieben ist mit der gelben Karten. Schär. Oscar. Unten läuft Ben Arfa, den erwischt er aber nicht. Und irgendwie bin ich schon am Überlegen, ob wir uns nicht sogar noch einen Stürmer holen. Weil Ronaldo irgendwie da ja nix trifft. Andreolli. Dodo. Gut aufgepasst vom Italiener. Butterfield. Widder Butterfield. Mears. Holden verliert en. Un Ronaldo, der rennt net. Also das is unglaublich. Der steht immer do irgendwie im Weg umenanner. Das is bei Demba Ba anders, find ich. Also ich weiß net, was do mit dem abgeht. Irgendwie rennt jeder Spieler irgendwie, wenn er vorn steht. Also der schaut dann, dass er einikimmt, aber Ronaldo, der mag irgendwie net. Vielleicht kriegt er zu viel Geld. Kann das sei? Do hammer Glück gehabt. Dodo is nämlich net der Größte. Ja, also nochmal zu Ronaldo zu kommen. Falls der irgendwie, ja, jetzt nach der Hinrunde net irgendwas zusammengebracht hat, dann kann man ja immer noch verkaufen. War natürlich auch e Möglichkeit, dann holen wir uns einfach en anderen. So is es ja net, also wir haben ja die Kohle. Und wenn wir den verkaufen, dann kommt auch einiges einer. Ich glaub, ein Spieler mit Stärke 89 bringt schon einiges einer, ein paar Millionen. Holden. Weg is er. Jetzt hätt ich eher gemeint, mit Ronaldo haben wir das große Los gezogen, weil den haben wir ja ablösefrei, glaub ich, haben wir ihn gekriegt. Der war ja bei de Free Agents, bei de freien Spieler. Und den haben wir ja, wie gesagt, ablösefrei verpflichtet. Aber er bringt irgendwie nix zusammen. Vielleicht passt er auch net zu unserem Verein. Kann das sei? Xavi Garcia. Eaves. Jetzt flitzt er, aber jetzt erwischen wir ihn net. Ja, Oscar kann sich da net durchsetzen. Petrov. Wieder Petrov. Hier is der Halloran. So, wieder Oscar. Schär. Und Ronaldo wird etwas aktiver, das ist schon mal gut. Ja, Foul an Neeskens, es gibt die Gelbe. Nein, gibt's net. Aber es gibt einen Freistoß, 29 Meter. Ja, Oscar ist im Moment der beste Freistoßschütze. Ah, der geht drüber. Na, in die Hände von dem Keeper. Der war aber ziemlich schwach geschossen. Eaves. Ben Arfa, vielleicht die letzte Chance jetzt. Beziehungsweise haben wir überhaupt noch keine Torchance gehabt. Gibt's nochmal Ecke? Die geht, glaub ich, die geht drüber. Ja. Ja, das war's mit der ersten Halbzeit. 0:0 auf beiden Seiten. Ich glaub, die Wanderers haben mindestens eine Chance gehabt. Ja, so halbe. Wir haben auch bloß so halbe gehabt. Also es muss was passieren. Jetzt da mal Ben Arfa außer. Sinclair kommt einer. Denn von Ben Arfa war nix zum Sehen. Schär war da ein bissel aktiver. Marcos Alonso. Petrov. Halloran. So, omal flitzt Schär damit. Oscar. Ja. Und war das abseits? Oder war abseits? Ja. Ronaldo, jetzt wo er mal getroffen hat, jetzt macht er ein Abseitstor. Aber zumindest hat er schon mal ins Tor getroffen. Also es war schon mal was Positives. Mills. Da ist er wieder, Ronaldo. Das war der Pfosten, Neskens. Also die Chancen häufen sich so langsam. Jetzt muss er grad noch rein. Sinclair. Ja, der war nicht so gut. Petrov. Ja, da kemmen wir wieder nicht durch. Und wir haben ihn wieder. Wir haben ihn. Oscar. Ja, Ronaldo steht zu weit vorne. Da können wir nicht durchspielen. Ja, das haut so alles nicht hin da vorne. Jetzt Dammer. Ich glaub, dass Oscar nicht runnergeht, der geht da um. Schär geht da raus. Und wir bringen einen zweiten Stürmer. Und zwar Ceesay. Garcia, glaub ich, geht auch raus. Der geht jetzt so weiter vierer. Und Florenzi kommt. Halloran wieder am Flügel. So, wir haben 72 Minuten gespielt. Und es steht immer noch 0:0. So kann's nicht weitergehen. Au, den verspringt er. Das war natürlich die Chance gewesen. Ja, Ronaldo, da steht er mal ziemlich ungünstig. Ja, da sauer zwei Abwehrspieler drin. Holden. Zweikampfsieger. Der war nicht verkehrt gewesen. Der ist grad nicht angekommen. Sinclair. Also wir haben langsam, ja, Foulspiel. Wir haben reichlich Überzahl vorne im Strafraum. Oder besser gesagt Überhand. Aber wir treffen das Tor nicht. Also wir sehen schon, wenn Demba Ba nicht spielt, dann schaut's richtig schlecht aus bei uns. Denn Ronaldo trifft gar nix. Oh, das war e Riesenchance jetzt für Bolton. Ja, da steht keiner. Wo sind denn unsere Mittelfeldspieler? Warnock. Neeskens. Jetzt Ronaldo, renn. Ja, der rennt einfach zu spät. Das ist scheiße. Ja, en Oscar, der is nicht in Form. Dann wird er noch bedrängt. Und dann trifft er auch nicht. Ich glaub, das Spiel geht 0:0 aus. 3 Minuten, da gibt's Nachspielzeit. Ja, der Ronaldo, der ist furchtbar da vorne. Der steht überhaupt nicht auf seiner Position irgendwie. Jetzt vielleicht. Jetzt rennt er wieder nicht. Jetzt steht er da oben. Kruzifix. Ja, das war's. Nochmal mit Gewalt. Ja, der läuft ja nicht rein. Gut, es bleibt beim 0:0. Da haben wir auf allen Positionen haben wir irgendwie versagt heut. Wir haben unzählige Chancen gehabt, die anderen haben nicht eine richtig gehabt. Also wir sehen schon, wenn Demba Ba nicht spielt, dann haben wir vorne richtig ein Problem. Wir treffen nämlich nix. So, das war unser zweites Unentschieden. Es geht wieder oben auf den siebten Platz. Chelsea weiterhin unschlagbar, also das wär kompliziert damals. Und die Wanderers waren nicht gut eigentlich. Wir hätten locker gewinnen können. Aber nix eingebracht.